Großmutter, sind wir schon da? Nein, Littlefoot, noch nicht. Aber ihr wisst doch, wo wir hingehen. Nicht genau, Littlefoot. Woher wollen wir dann wissen, wann wir da sind? Ich weiß es einfach. Ich bin froh, dass wir noch nicht da sind. Hier gefällt es mir nämlich ganz und gar nicht. Was hältst du davon, Littlefoot? Gefällt es dir hier besser? Ich bringe den Skippchen, weil ich zu wuckern. Hm. Pass auf, wo du hintrittst. Hier ist es tiefer, als man denkt, Schatz. Für mich sieht es gar nicht tief aus. Außerdem kann man auf den Steinen laufen. Au, au, au. Littlefoot, pass auf. Hey, seht mal. Das macht Spaß. Sei vorsichtig. Nicht so wild, Littlefoot. Pass auf, wo du hintrittst. Ihr müsst schon schneller gehen, wenn ihr mit mir mithalten wollt. Littlefoot. Halt, Littlefoot. Nicht. Ich hasse diese Viecher. Ihr nicht auch? Oh, es ist ja so ärgerlich, wenn sie an deinem Fuß rumknappern. Danke, dass sie unseren kleinen Littlefoot gerettet haben. Littlefoot? Bist du das? Aha. Oh, wie niedlich. Ich bin zu. Sie müssen mir nicht danken. Es hat mir Spaß gemacht. Wozu hat man so große Füße, wenn man nicht hin und wieder auf was Böses trägt, nicht wahr? Ja. Ähm, ich, ähm, ich möchte ja nicht aufträglich sein, aber darf ich mich euch anschließen? Ich glaube, wir haben den gleichen Weg. Es wäre uns eine Ehre. Danke. Danke.